Einer ist an meinem Zeh! Jetzt irritiere ich dich auch noch. Jetzt weißt du nicht, wo du hin willst. Ob zur Hand oder zum Schuh. Aufglitscht und auf den Rücken geplumpst. Egal. Lenny nimmt deinen Schuh auseinander. Der hat da schon den Schnürsenkel. Guck dir das an, wie lang der ziehen kann. Nicht, dass du glaubst, dass das verbande Hunde sind, das ist dein eigener, der dir den Schuh holiert hat, ne? Ich hab extra die alten angezogen. Das war, glaub ich, ein guter Plan. Der steht komplett auf dir. Der hier hat die Hose aufgefressen. Fechert nur knacken. Was bittelst du so? Guck dir den kleinen Schwarzen hier an, der zerrt an mir rum, ne? Da sind ja bescheuert, die kleinen Viecher. Hallo, ihr habt ja ein blaues und ein schwarzes Auge. Ein blaues und ein schwarzes Auge. Du bist aber auch ein Hübscher. Benni macht da, der geht jetzt da mal einmal quer drüber. Das war sein Schnürriemen. Benni. Da kommst du übrigens nie wieder raus. Ich sag's dir. Seien sie schlafen ein. Hallo. Du bist auch ein Hübscher. Aber der Lenny ist ein klein bisschen properer. Ich hoffe, dass du keinen tritzt. Keine Hunter, die mich krabbeln. Die sind bescheuert, die kleinen Viecher. Hallo, da ist ein Bauch. Ich hab einen Bauch. Ich auch. Du hast unseren Bauch. Nein. Nein, ich hab nicht unseren Bauch. Und guck dir die Schwänzchen an. Und guck dir die Schwänzchen an. Die sind doch bescheuert. Ihr ist Lenny. Ich muss das sagen. Ergiss, ne? Ja. Der mit dem Schnürriemen in der Schnute. Der mit dem Schnürriemen in der Schnute. Der mit dem Schnürriemen in der Schnürriemen. Mach dein Geschwisterchen platt. Machst du dein Geschwisterchen platt? Du Räuber. Hallo. Die Schnürriemen sind toll, ne? Die Schnürriemen sind eine tolle Erfindung. Könnte auch klett sein, was eine tolle Erfindung ist. Ja, oder die Hose mit den Wänden. Das ist auch ganz toll. Der hat da hinten gleich das Fell. Ich hoffe, du hast ganz viele Hüßlerbilder gemacht. Nein, ich entdreh die ganze Zeit ein Video. Ja, super. Scheiss. oppelse.